La mer, au ciel d'été, confond ses blancs moutons, avec ses âmes si pures, la mer. Der Welthit eines französischen Nationalheiligen, La Mer von Charles Trenet. Ich liebe die Lieder von Charles Trenet, die kenne ich schon seit einigen Jahren und Klausner als Schauspieler verehre ich auch seit einigen Jahren. Dann lassen wir uns mal wagen, was da auf uns zukommt heute. Ich mag den gerne, den Burkhard Klausner, als Schauspieler und dachte, das ist so spannend, wenn er singt. Mit jedem Chanson kommt das Publikum dem großen franzosen Trenet ein bisschen näher. Klausner plaudert und er singt voller Hingabe. Ich erzähle die Geschichte dieses Mannes, der in Frankreich ein Gott ist, hier nahezu unbekannt, außer La Mer kennt jeder. Ein großer, blonder, blauäugiger Mann, 1,90 groß, also ein typischer Südfranzose. Als ich das kennengelernt habe, diese Musik, habe ich es nicht für möglich gehalten, dass es eine solche wunderbare, in die Glieder fahrende Musik überhaupt gibt. Seit fast fünf Jahrzehnten steht Burkhard Klausner auf der Bühne. Singen ist für ihn Teil der Schauspielerei. Ich liebe es, mit einem Publikum zu kommunizieren, auf eine Art, die der normale Theaterbetrieb nicht zuletzt und im Film schon gar nicht möglich ist. Wer versteht den Französisch? Warte mal, lass mal sehen. Holla, Holla! Holla, die Kaufmannstadt! Direkte Anbindung an die Szene. Von der Trave an die Szene. Wenn ich jetzt noch perfekt steppen könnte, dann würde ich erstmal eine Viertelstunde lang die Leuten was vortanzen, dann wären die alle schon ohnmächtig, dann könnte ich sie nochmal wieder aufbauen. Entertainment ist für mich von Kindesbeinen auf ein großes Vergnügen gewesen. Gestappt hat er zwar nicht, der Entertainer, trotzdem sind alle bis zum Schluss geblieben. Super! Super! Es wäre schade gewesen, wenn man das nicht erlebt hätte. Ich bin noch ganz ergriffen. Er kann ja auch singen, das finde ich schon ganz erstaunlich. Ich kann mich schon sehr gerne auf mein Boot. Ich kann mich schon ein irrespons eigen. Vielen Dank.